Hallo und willkommen zurück an meiner Werkbank. Wir schauen uns heute mal dieses fantastisch aussehende Gerät an. Es handelt sich hierbei um ein Tremolo-Effektgerät. Es gibt ja ein bisschen Verwirrung, was ein Tremolo und was ein Vibrato ist. Ich meine natürlich Tremolo in der tatsächlichen Wortbedeutung, nämlich als ein Effektgerät, bei dem die Lautstärke eines Signals rhythmisch verändert wird. Das heißt, es wird lauter und leiser und lauter und leiser und alles in einem gewissen Rhythmus. Und so ein Gerät haben wir hier. Zur zeitlichen Einordnung sage ich jetzt einfach mal, das ist aus den 60er Jahren. Wir können gleich noch ein bisschen mehr rausfinden, denn es gibt ein paar Hinweise. Ja, ich würde sagen, wir fangen jetzt einfach mal mit den Einzelteilen an, weil hier doch tatsächlich ziemlich viel auf diesem Schlitten verbaut ist. Und das gucken wir uns jetzt erstmal im Detail an nach dem Intro. Okay, fangen wir mal an. Es geht immer mit dem Netzstecker los. Dieser ist mit einer Schutzerdung ausgerüstet und das Netzkabel geht von der Rückseite an der Steckdose vorbei in das Gerät rein. Ja, dort geht es zunächst mit allen 3 Leitern auf diese Steckdose. Das heißt, diese Steckdose ist tatsächlich schutzgeerdet. Und hier haben wir auch schon den ersten Hinweis, aus welchem Zeitraum dieses Gerät stammen könnte. Denn das Netzkabel hat 3 Leiter und die Farben sind schwarz, grau und rot. Und rot ist ganz offensichtlich die Schutzerde. Und das kann man zeitlich zur Einordnung von Geräten aus Deutschland verwenden, weil die Farbe rot für die Schutzerde durfte nur bis 1965 verwendet werden. Wie bei allen Verordnungen gibt es da sicherlich auch oder gab es da sicherlich auch eine gewisse Übergangsfrist, aber so im Großen und Ganzen kann man sagen, dass dieses Gerät mit aller Wahrscheinlichkeit vor 1965 oder 1965 gebaut worden ist. Ja, von der Steckdose gehen jetzt aber nicht 3 Leiter ab, sondern nur 2 Leiter. Das heißt, als erstes können wir festhalten, dass das Gerät hinter der Steckdose keine Schutzerdung hat. Und zwar, es werden hier nur der Neutralleiter und die Phase weitergereicht über dieses zweipolige Kabel und das geht auf eine Lötleiste drauf. Und zwar auf die beiden äußeren Lötösen dieser Lötleiste. Und dann haben wir hier einen Fußschalter, der die Lötöse rechts mit der Lötöse links verbindet, beziehungsweise da eine Brücke herstellt. Das ist jetzt mal ganz wichtig, denn das nächste elektronische Bauteil hinter dieser Lötleiste ist links und mittig angeschlossen. Das bedeutet, damit die Netzspannung bis zu diesem Gerät, bis zu diesem Motor kommt, muss man definitiv diesen Schalter betätigen. Das heißt, dieser Schalter ist dafür da, um den Effekt einzuschalten, nicht die Steckdose. Die Steckdose ist immer an, solange der hier eingesteckt ist. Der Schalter ist nur dafür da, um dieses Gerät einzuschalten. Ja, und an aktiven Bauteilen ist in diesem Gerät hauptsächlich dieser kleine Motor. Dazu sage ich gleich noch was. Noch eine Besonderheit, wo ich mir keinen Reim draus machen konnte. Vielleicht weiß das jemand von euch oder hat eine Idee. Dann schreibt mir das doch bitte in die Kommentare, wenn ihr möchtet. Und zwar diese beiden Lötösen, die mit dem Schalter überbrückt werden, die sind auf der anderen Seite mit einem Kondensator und einem Widerstand in Reihe fest verbunden. Das bedeutet letztlich ja, dass der Schalter, egal ob er eingeschaltet oder ausgeschaltet ist, von diesen beiden Komponenten dauerhaft überbrückt wird. Und da konnte ich mir nicht wirklich einen Reim draus machen, warum wir einen Schalter haben, um etwas einzuschalten. Und da haben wir 2 Komponenten, die diesen Schalter eigentlich umgehen. Also das ist ja so eine Art Bypass. Konnte ich mir nicht so richtig erklären, ob das für die Entstörung ist, weil wir haben ja hier schließlich einen Motor,
oder ob das irgendwas damit zu tun hat, dass in dem Moment, wo der Strom abreißt, der durch diesen Motor fließt, dass der ja auch zurückschlagen kann. Vielleicht hat das was damit zu tun. Also ich kann mir nicht so richtig einen Reim draus bilden. Gerade weil es ja auch die Kombination von einem Widerstand und einem Kondensator ist. Bei Entstörungen nutzt man ja normalerweise eigentlich nur einen Kondensator. Ich bin gespannt, ob ihr was dazu sagen könnt. Ja, wenn wir unseren Schalter jetzt also eingeschaltet haben, dann wird dieser kleine Motor mit Spannung versorgt und er wird anlaufen. Dieser Motor ist von der Bauweise her ziemlich sicher ein ganz einfacher Spaltpolmotor. Was hier interessant ist, der ist auf der Rückseite mit einem Datumsstempel versehen. Da steht nämlich 6. Juni 1963. Also, das könnte für die zeitliche Einordnung der nächste Schritt sein. Wir wissen von der Steckdose her, dass es maximal 65 ist und auf dem Motor steht jetzt 1963. Das können wir mal im Hinterkopf behalten. Ja, das Ungewöhnliche an diesem Spaltpolmotor ist, dass hier auf der Rückseite auch nochmal Kabel rauskommen. Da wird also nochmal eine Spannung abgegriffen. Normalerweise haben Spaltpolmotoren keine Sekundärseite. Deswegen habe ich zuerst gedacht, dass diese Spannung abgegriffen wird, einfach an der einzigen Wicklung des Motors, also so nach der Art eines Spartrafos. Aber ich habe hier tatsächlich keinerlei Verbindung zwischen diesen beiden Seiten messen können. Also ist auch noch etwas unklar, wissen wir nicht genau. Aber egal, das ist jetzt auch mal nicht wichtig. Schauen wir uns mal an, was jetzt nun also passiert. Also wir schalten das Effektgerät ein. Und der Motor beginnt sich zu drehen und hier vorne ist eine konische Welle auf dem Motor drauf. An dieser Welle dockt ein gummiertes Rad an und was man hier zu dem Rad schon mal sagen kann ist, dass das nicht mittig gelagert ist, das ist etwas exzentrisch gelagert. Das heißt, das eiert beim Drehen. Ja, wir haben hier vorne einen Drehregler. Ich habe eben gesagt, es ist ein Poti, aber eigentlich ist es kein Poti. Ein Drehregler, der mit Frequenz beschriftet ist. Nach links Minus und nach rechts Plus. Und an diesem Drehregler hängt hier eine Mimik, die dieses gummierte Rad die Welle hoch und die Welle runter bewegt. Und was passiert da jetzt genau? Dadurch, dass diese Welle konisch ist, hat das folgenden Effekt, und zwar wenn das Rad vorne auf der schmalen Stelle ist, dann wird es sich mit einer langsameren Geschwindigkeit drehen, als wenn es hinten auf dem dicken Teil der Welle ist. Und das entspricht auch dem, was man hier einstellen kann als Frequenz. Wenn wir nach Minus gehen, dann bewegt sich das Rad zur langsamen Geschwindigkeit, das heißt die Drehfrequenz ist tatsächlich geringer, und wenn wir es nach Plus bewegen, dann bewegt sich das Rad den Konus hinauf und wird eine schnellere Geschwindigkeit haben. Ja, was jetzt noch wichtig ist, um diesen Effekt zu verstehen, dieses Rad dreht sich nicht einfach frei in der Luft. An diesem Rad hängt unten ein Haken dran und hier vorne ein kleines Stück Blech. Und was jetzt passiert, wenn das Rad sich dreht, ist, dass dieses Blech und das, was an dem Rad dranhängt, in eine Wippbewegung gerät. Das heißt, wir haben mit dem Drehen des Rades ein rhythmisches Auf- und Abwippen von diesem Blechstück. Ja, und was da jetzt passiert, ist Folgendes. Hinter diesem Blech ist ein kleines Gehäuse und dort befindet sich normalerweise eine kleine Glühbirne drin. Die war in dem Gerät defekt. Da musste ich eine neue besorgen. Die werden wir auch nachher einbauen. So, also wir haben diese Glühbirne, die in diesem kleinen Blechgehäuse leuchtet. Und dieses Blechgehäuse hat hier vorne ein kleines Loch. Und vor diesem Loch ist eben genau dieses Blech, was sich auf und ab bewegt. Auf der anderen Seite hier haben wir einen Photowiderstand. Das heißt, dieser Photowiderstand, der wird hochohmig, wenn kein Licht drauf scheint. Ich habe das nachgemessen, der ist auch in Ordnung. Wenn der in Dunkelheit ist, dann hat er einen Widerstand von 2 Megaohm.
und wenn ein Licht drauf scheint, dann geht das runter bis auf wenige Ohm. Ja, was bedeutet das nun zusammengefasst? Also wir haben ein Licht in dem Kasten und das Licht kann nur hier vorne aus einem kleinen Loch herausscheinen. Dieses Loch wird rhythmisch zugedeckt und geöffnet sozusagen durch dieses auf- und abwippende Stück Blech und dahinter ist ein Fotowiderstand. Das heißt, wir haben also einen rhythmischen Lichteinfall, der mal auf den Fotowiderstand drauf scheint und dann wieder nicht auf ihn drauf scheinen kann, weil das Licht verdeckt wird. Und letztlich haben wir dann also einen Widerstand, der irgendetwas zur Erde ableitet, wenn Licht drauf scheint, und es nicht zur Erde ableitet, wenn kein Licht drauf scheint. Ja, und was wird denn jetzt zur Erde abgeleitet? Das ist relativ einfach, wenn wir die Kabel von dem Fotowiderstand abgehend mal näher verfolgen. Die gehen nämlich zur Ausgangsbuchse. So, was passiert nun? Diese Ausgangsbuchse ist im vermutlich kürzesten True Bypass der Welt direkt mit der Eingangsbuchse verschaltet über einen 47 Kiloohm Widerstand. Das heißt, zum Eingang kommt unser Instrumentenkabel rein und wird über diesen 47 Kiloohm Widerstand direkt zum Ausgang weitergeleitet. Das heißt, unsere Eingangsimpedanz für dieses Effektgerät sind 47 Kiloohm. Das ist für Gitarren alles andere als ideal. Das wird die Resonanzüberhöhung eines typischen Gitarren-Pickups deutlich bedämpfen. Aber bei Geräten aus dieser Zeit habe ich das schon sehr oft gesehen, dass aus irgendeinem Grund ein Eingangswiderstand von 47 Kiloohm verwendet wird. Meine Vermutung dahingehend war, dass diese Geräte jetzt nicht speziell für Gitarren gebaut waren, sondern man konnte auch Mikrofone anschließen. Und da ist dieser Eingangsimpedanz von 47 Kiloohm schon wieder gar nicht so ungewöhnlich. Warum auch immer, ich habe hier nachher noch einen ganz interessanten Hinweis, der uns auch wieder bei der zeitlichen Einordnung helfen wird. So, lange Rede, kurzer Sinn. Also das Eingangssignal wird über diesen 47 Kiloohm Widerstand direkt zum Ausgang weitergeleitet. Das heißt, wenn dieses Gerät nicht eingeschaltet ist, die Elektronik nicht läuft, dann wird der Eingang praktisch über diesen Widerstand direkt kurz geschlossen und das ist unser True Bypass. Wenn das Gerät läuft, dann haben wir aber hier unseren Draht von diesem Fotowiderstand. Der Innenleiter dieses Drahtes ist mit dem Tipp von dieser Buchse verbunden, also da, wo das Signal läuft, und die Masse ist mit der Erde dieser Buchse verbunden. Das heißt, was passieren wird, dass ein Stück von dem Signal, was am Ausgang liegt, wird von diesem Fotowiderstand rhythmisch geerdet. Das heißt, vom Ausgang wird Signal weggenommen. In dem Rhythmus, in dem über diesen Fotowiderstand das Signal geerdet wird. Das heißt, dies ist tatsächlich unser Tremolo-Effekt. Diese ganze Apparatur hier hinten macht nichts anderes, als das Signal, was am Ausgang rausgeführt wird, von diesem Signal rhythmisch einfach immer wieder was wegzunehmen. Ja, das ist unser Tremolo-Effekt. Soweit, so gut. Jetzt haben wir aber vorne noch einen Schalter, und zwar Amplitude. Und das ist tatsächlich ein Potentiometer. Und für mich sieht es so aus, als ob man mit diesem Potentiometer die Spannungszufuhr zu dem Lämpchen regeln kann. Das heißt, man kann das Lämpchen nochmal lauter und man kann das Lämpchen nochmal heller und weniger hell machen. Das ist einfach noch mal ein Schalter zum Feintuning dieses kompletten Effektes. Ja, und weil das rhythmische Leisermachen des Signals, weil dies ja letztlich über Lichtübertragung funktioniert, nennt man das auch ein optisch gekoppeltes Tremolo. Und damit haben wir jetzt mal einen Namen, unter dem dieses Gerät häufig läuft, nämlich Schaller optomechanisches Tremolo. Unter diesem Artikel oder unter dieser Bezeichnung findet man da ein paar Sachen im Internet, aber nicht sehr viel. Und wir können davon ausgehen, dass das auch nicht die Originalproduktbezeichnung des Gerätes war. Dazu habe ich jetzt noch was. Und zwar
wenn ich mir nicht sicher bin, wie ein Gerät zeitlich einzuordnen ist und auch sonst niemand was dazu weiß, dann schaue ich mir gerne die Prospekte der Hersteller aus den 60er oder 70er Jahren an. Und wenn man diese Prospekte nahtlos aufeinanderfolgend hat, also die Jahresprospekte alle ohne Lücke hat, dann ist es natürlich relativ einfach festzustellen, ab welchem Jahr ein Gerät plötzlich verkauft worden ist, und das ist dann halt als zeitliche Einordnung natürlich ideal. Zu diesem Gerät besitze ich selbst keinen Prospekt, wo das auftaucht, aber ich habe eins im Internet gefunden. Das blenden wir jetzt gleich mal ein. Und da taucht das Gerät unter der Bezeichnung TR65, TR66 auf. Und dieses Prospekt stammt auch aus dem Jahr 65 oder 66. Ihr seht das dann ja in der Einblendung. Was mich hier aber stört, ist, dass in diesem Prospekt gesagt wird, dass man entweder für Gitarren einen 1 Megaohm Eingangswiderstand haben kann oder für Mikrofone und andere Geräte was deutlich niedrigeres. Was mich hier jetzt stört, ist, dass hier aber ein 47K Eingangswiderstand ist. Und deswegen ist die Frage aller Fragen, ob dieses TR6566 nicht vielleicht tatsächlich schon die zweite Iteration dieses Gerätes war, und dies ist tatsächlich das Vorgängermodell. Was dafür sprechen könnte, ist, dass dieser Motor mit 1963 als Produktionsjahr beschriftet ist. Jetzt war es natürlich auch so, dass in den 60er Jahren noch nicht unbedingt Just-in-Time-Logistik vorgeherrscht hat. Das heißt, wenn so eine Firma Bauteile gekauft hat, dann haben die das natürlich in einer Menge gekauft, wo vielleicht auch mal was ein halbes Jahr oder ein Jahr auf Lager gelegen hat. Aber 2 Jahre, da bin ich mir nicht sicher. Das hört sich für mich alles nicht schlüssig an. Und deswegen möchte ich für dieses Gerät jetzt mal behaupten, aus den genannten Gründen, dass das höchstwahrscheinlich das Vorgängermodell von diesem TR65, TR66 ist. Und vielleicht ist es aus dem Jahr 63, 64, nichts Genaues weiß man nicht. Ja, jetzt schauen wir uns also mal das Gerät in Aktion an. Ich habe ja schon festgestellt, dass diese Glühbirne, die ja das Standbein dieses ganzen Effektes ist, durchgebrannt ist. Das ist absolut sicher. Und deswegen habe ich neue besorgt. Ich weiß natürlich nicht, ob diese Glühbirne original ist. Es ist beim Alter des Gerätes kann man vermutlich davon ausgehen, dass diese Glühbirne auch schon nicht original ist. Deswegen ist das jetzt einfach mal ein Versuch. Die war beschriftet mit 6 Volt und 180 Milliampere. Das ist eine Art von Glühbirne, wie sie heute schon gar nicht mehr so einfach zu bekommen ist. Die gibt es oft noch als Instrumentenbeleuchtung für Oldtimer und solche Geschichten oder ja, für Altgeräte halt wie hier. Und die kann man nicht mehr einfach bei Amazon besorgen. Jedenfalls nicht mit diesen Werten 6 Volt und 180 Milliampere, was sich übersetzen lässt in 6 Volt und ca. 1 Watt. Ja, und ich habe hier so eine Ersatzbirne und die bauen wir jetzt mal ein. Und schauen mal, ob das damit funktioniert oder ob die vielleicht gleich durchbrennt, was wir nicht hoffen wollen. Und deswegen schließen wir das jetzt einfach mal kurz an unseren Trenntrafo an und gucken mal, ob die Birne leuchtet. Ja, wir sehen, die Birne leuchtet. Und es ist tatsächlich so, wie ich es gesagt habe, über diesen Drehregler Amplitude können wir die Helligkeit der Birne verändern. Ja, also alles in allem sieht es so aus, als ob dieses Gerät jetzt eigentlich wieder funktionieren müsste. So, jetzt regeln wir das Drehmoment nur mal anhand von der Helligkeit der Birne. Das war jetzt komplett hell und es ist schon ziemlich stark.
ist jetzt halbe Helligkeit. Und wenn die Lampe ganz aus ist, ist natürlich das Tremolo weg. So, jetzt die Lampe wieder ganz hell und jetzt verändern wir mal die Geschwindigkeit. Ganz schnell. Lampe mit der Geschwindigkeit auf halbe Stärke. Jetzt stelle ich gerade noch fest, dass so moderne Klinkenstecker, die gehen so gut wie überhaupt nicht mehr raus. Da müssen wir was machen, das funktioniert so nicht. Ja, ich denke, da müssen wir mal schauen, dass wir hier das ein bisschen noch umbiegen, damit die Stecker besser rausgehen. Ja. Funktioniert so deutlich besser. Und da unten auch. Vorsichtig mit diesen kleinen, feinen Drähtchen. Genau, das funktioniert jetzt auch viel besser. Hier haben wir jetzt das Gehäuse zu diesem Effektgerät. Rückseite, die Vorderseite, auch ganz zeittypisch. So ein gelochtes Blech mit goldenen Zierleisten. Wer macht sowas heute noch? Oder ja, man muss auch sagen, wer will sowas heute noch? Ich finde sowas total schön. Deswegen freue ich mich, wie dieses Gerät aussieht. Das ist was Besonderes. Hammerschlaglackierung, ganz wenig Rost außen, das kann man aber lassen. Das ist ja eh Patina heutzutage, das finde ich eigentlich auch in Ordnung, wenn es nicht überhand nimmt. So, jetzt bauen wir das mal wieder zusammen. Der Schlitten muss wieder hier rein. Das ist ein bisschen fummelig. Und das ist auch der Grund, warum ich den Fußschalter ausgebaut habe, weil mit dem Fußschalter drin kriegt man das Ding nicht raus. So, und in dem Moment, wo wir den Schlitten ganz nach vorne schieben, dann hat das Gerät auch wieder sein Gesicht. Das sieht dann nämlich so aus. Denn was man natürlich beachten muss, eben, das war ja ein Test im geöffneten Zustand. Das heißt, wir haben ja so oder so einen Lichteinfall gehabt auf den Fotowiderstand.
Und jetzt das Ganze halt wirklich im einigermaßen dunklen Kasten und mal schauen, ob sich das jetzt vielleicht auch noch mal ein bisschen anders anhört. Das ist jetzt die Einstellung, wo unsere Glühbirne ganz dunkel ist. Also auch kein Tremolo-Effekt. Mal halbe Intensität. Volle Intensität. Das ist ein extremer Tremolo. Das ist schon sehr extrem. So, und jetzt machen wir diese Einstellung, volle Glühbirne, mal mit der langsamsten Wiederholfrequenz. So, jetzt nehmen wir die Glühbirnenhelligkeit mal wieder auf ein halbes Maß. Das hat sich mit am besten angehört. Und erhöhen mal die Frequenz. Schneller. Ja, da kann man, glaube ich, auch die Amplitude ein bisschen höher machen. Ja. Noch schneller. Jetzt mal die höchste Geschwindigkeit mit der höchsten Lampenhelligkeit, das heißt mit dem größten Laut-Leise-Unterschied. Aber da bleibt vom Signal fast nichts übrig, weil es viel zu oft geerdet wird auf 0.